Hey, weißt du, das wäre cool? Weißt du, wenn du so in einem riesen Hollywood-Blockbuster mal mitspielen? Das wär der Hammer! Irgendwie, weiß auch nicht, weißt du, der, der jetzt da Favorit ist bei den Oscars? La La Land. La La Land, genau. Wir der in La La Land. Wir in La La Land, das wäre super. Und wie soll das aussehen? Etwa so. Schau mal. Wirklich? Ja, natürlich. Jetzt los mal zu, Bürschli. Warum genau muss ich jetzt da wieder die ganze Frauenrolle spielen? Es steht dir. Warte nur, ich gehe mich jetzt beschweren. Hey, loset mal. Entweder kann ich jetzt da den Mann spielen oder ich künde sofort. Dann künd. Nein, so habe ich es nicht gemeint. Schon gut, einfach weitermachen. Siehst du? Super Katz bist. Ja, mega lässig. Es gefällt dir wirklich. Ja. Siehst auch super aus. Oh Mann. So gerne in dieser Bluse. Heb die Schnurre, Manu. Ich heiße Ryan. Hör auf mit dem Scheiß. Somebody.